Hallo mitenand, willkomme bi de Spritey Thugs. Hallo mitenand, Hoi willkomme bei den zusammen. Sprite Thugs. Zum zweiten. Ja, genau, Blöd da bin. sind wir wieder. In Am unserer Tag wunderschönen danach. Welt. Oh, Du, schau schau jetzt da. mal. Haha, haha, musst du mal schauen. Die Schweinli, oder? Zeig was. Die sehen aus, wie wenn du mit Popcorn machst in einer Pfanne rein. Oder? Ja. Die gumpen das auf. So Ist das nicht herzig? Das Musst ist du einen mega Deckel drauf machen, du. Der Deckel! Der Deckel! Ja, gut. Witzig, ja. Und da ist auch schon gewachsen. Hei, die schöne Feld. Schon Und nicht nur das, auch das Haus ist Nicht nur gewachsen. das. Ah, das Haus. Ah, ja, stimmt, ja. Schau, schön unterteilt, alles in Schweinli, Kühe, Schafe. Kühe gumpen weniger schwerfällig, Schaf gumpen wahrscheinlich nicht, weil sie genug Gumpet Platz haben. nicht. Richtig, ja. Genau. Eier kann man rühren wie Schneeball. Und wenn man zwei Eier hat, dann kommt kein Huhn raus. Wenn man zwei Eier hat, ist man ein Mann. Schau, jetzt ist eins rausgekommen, hast du gesehen? Und Wo, eins bei läuft dir? raus, Oh nein! wenn du so gemacht hast. Du musst einfach Sind fest wir an den reingekommen. Eier schütteln, sozusagen. Und Aha. Mit dem Ei gut treibst, kommt vielleicht etwas raus. Just like the real world. Okay. Okay. Ja, schauen wir mal, was es drinnen gegeben hat. Oh, schon von draussen kannst du etwas ahnen. Okay. Wer ist denn so jetzt ein bisschen der Architekt gewesen da? Ich habe das gar nicht so mitbekommen, weil ich am Gärtner war. Der Knut hat unten den Boden eingezogen und die Wände und die Küche gemacht. Ja. Da hat es noch ein paar Truhen gegeben. Ja, das Oh, Lager ein was? bisschen vergrössert. Hurenlager. Und der Cecco ist Herr des ersten Dann kommen wir Stockes. später. Gehen wir mal oben schauen. Das ist ein Scheisshuhn da rein. Kills. Ah, das ist das Massenlager. Im Moment haben wir noch nicht mehr Platz für einzelne Zimmer. Das sieht ein bisschen sektenmässig aus. Kannst du jetzt da noch Nachttischli dazwischen rein tun? Ja. Ja. So fürs Kerzli, anstatt einfach am Boden stellen, oder? Kann man. Du Knock, kann ich noch etwas kritisieren? Nur zu. Ich habe ja ein bisschen unsere Let's Plays angeschaut und du hast es schön gemacht. Gell? Was aber weniger schön gemacht hast, du tust Erzähl. die Fackel einfach willkürlich platzieren, habe ich auch nicht gemerkt. Einfach mitten im Boden, oder? Okay. Ja, das ist am Anfang noch. Ja, das ist am Anfang noch. Das Problem ist halt, in der Mitte vom Raum muss es auch hell sein, sonst kommen da Monster. Und Die können da rein spawnen. Ja. Also es kommt ein bisschen darauf an, wenn wir da an der Wand genug Lampen haben, dann geht es schon. Wie erkennst du denn, Aber was zu dunkel ist? Also, Ja, das ist noch schwierig da in der PS-Version. In der PC-Version, in meiner geliebten PC-Version, kannst du eben eine Taste drücken und nachher siehst du das Lichtlevel von jedem Ort. Und dann siehst du ungefähr, wie hell das ist. Und jetzt da, ja, da musst du jetzt halt ein bisschen nach gut dünken. Nach Gefühl gehen. Also Nach gibt es denn Gefühl gehen, irgendeinen Wert, wo Monster spawnen? Ja, es gibt einen gewissen Lichtwert. Und also ja, eine gewisse Lichtzahl und die ist halt. Da sieht es jetzt relativ dunkel aus in der Mitte, aber ich bin jetzt nicht sicher, ob das schon der Grenzwert ist. Wobei unten, Muss in man unserem alten ausprobieren. Schlafraum, dort haben wir doch auch keine Fackel in der Mitte gehabt, oder? Und ist nie etwas gespawnt innen dran. Ja. Ja. Wir können es probieren. Wir müssen dann einfach nicht verschrecken, wenn irgend plötzlich ein Creeper drin steht. Ja, nein, natürlich, wenn es einen technischen Hintergrund hat, dann sage ich natürlich nicht, oder? Gibt es denn nicht Also, die weißt, Möglichkeit für einen Deckenleuchter? So eine Mal, klar, eben, das ist dann zukünftig, aber da bin ich nicht so gut dabei. Musst mal vor der Schulter anstehen, der kotzt Rüebli. Das ist immer geil. Oh. Oh. Zu viel Rüebli gefressen. Oh. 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 Aus dem Hals raus. Kommen die aus dem Maul raus? Ja. Aha. Machen wir mal etwas raus. Nein, nicht mehr. Nein, warte mal. Kommt das aus dem Ja, du Maul auch. raus? Schön. So. Ich kotze Fackeln. Ja, kommt schon so aus dem ganzen Gesicht raus. Das ist aber geil. So. Bulimie, jetzt oder nie? Rüebli am Reihen, hä? Ist schon wieder dunkel. Ja. Ja, Knut, du kannst mir jetzt eigentlich wieder Aufgaben geben, weil ich glaube, die Farm und der Ackerbau können wir momentan ein bisschen vor sich hin ackern lassen. Mhm. Sehr gut. Mhm. Ja, gehen wir mal noch runter schauen, was du dort gebaut hast. Ah, natürlich. Aha, ja, noch nicht so viel, aber ich habe mal einen Schnellabgang gebastelt. Also eine Leiter und ein Dropper. Ah, da finde ich super. Da stürze ich mich mal runter. Mhm. Oh, cool. Cool. Wo sind wir jetzt? Bin ich dann, sind wir einfach auf Höhe, auf Diamantenhöhe. Oh. Aha. Jetzt müssen wir einfach mit der Karte irgendwie herausfinden, wo das es Richtung unsere alte Höhle geht. Okay. Dass wir in die Richtung können graben. Hast du jetzt gezählt, dass du weißt, dass wir auf Diamantenhöhe sind? Weil da kannst du ja nie nicht schauen, oder? Mal mit der Karte kannst du eben schauen. Mhm. Auf der Karte siehst du die Koordinaten und dann siehst du, das eine ist die Höhe. Und ja. Also da sind wir, glaube ich, auf Höhe 11 oder so. Alright. Klingt gut. Alright. Mhm. Ist halt eben noch nicht so spannend, weil es keine Höhle hat und so. Aber wenn wir da mal Ich einen Gang find's in eine Richtung bauen, dann können wir dann gehen. Ich bin jetzt eben nicht sicher, in welcher Richtung das war, wo wir früher waren. Oh, excuse. Ja. Ich habe Wasser ausgeleert. Es hat noch ein Kästchen in der Box. Ich habe einen in der Hand, aber ich weiss nicht, wie ich da auflese. Ist ja los? Mit Linksklick auf den Block da. Schau, das ist der Quellblock. Genau. Ah, ich lerne immer wieder aus, ich hure. Ja. Nur einmal kurz. Schau, jetzt ist er im Ecke. Ja. Kopf. Sehr gut. Ah, der Schuld hat ihn genommen. Wieso bin ich? Kannst du mal baden? Ich habe das Gefühl, ihr verarscht mich. Oh! Nein! Ist endlich mal getauscht. Aha, sehr gut. Okay. Sehr. Profi. Ich wollte das Loch zumachen. So. Mhm. Alright. Alright. Ja, also. Ja. Hey. Was ist denn los? Nicht. Okay, das ist. Ja. Dann müssen schön, wir noch finden, wo wir unser. Hey. Ja, genau, ich habe jetzt die Karte nicht dabei. Aber so geht es ein bisschen schneller in die Höhle runter. Das wäre natürlich mal noch etwas. Das Leiterrennen. Nein! Gell, einen Zaubertisch haben wir noch keinen. Wo ist. Oh, alles kommt mir entgegenzufliegen. So geil. So geil. Das Gute ist, jetzt kann ich noch machen. Ui. Der Wickel ist mir ausgerutscht. Ich bin vom Schulte seiner Rüebli erschlagen worden. Von meinen? Ah, das waren deine gewesen? Mhm. Schuld ist der Mörder. Ach so. Ja, du hast angefangen. So. Das stimmt. Hey, hörst du? Mal schauen, ob der Schulte. Der Checo. Pickel in Arsch in der Rahmen da. So. Ja, bist ja schnell gestorben. Ja, ich kann halt. Ja, gut. Keine Zauberrüstung. Ja, genau. So, ja, wir haben keine Kohle. Keine Kohle. Wir müssen anschaffen. Ja. Ich kann mal ein paar Zombies gehen. Prostituieren lassen. Befriedigen. Ja. Der Knot. Ich kann dir auch einen blasen. Die ja, Farm können wir einmal noch automatisieren. Was? Also mindestens, dass wir nicht müssen abernten. Wieso? Ist doch cool. Nein. Mal ist mega cool. Achtung. Ah, das falsch Knopf. Ja, was ist denn automatisieren? Ja, aber das ist jetzt nicht so dringend. Vor allem, wenn wir sie komplett neu aufbauen. Jo. Ganz Zaubertisch haben wir noch keinen. Nein, eben. Das wäre jetzt, glaube ich, das nächste Projekt. Könnte ich dort dabei sein, wenn man das macht? Natürlich, du kannst ihn sogar herstellen. Ah, ja. Was brauche ich? Bücher, gell? Ja, also für den Zaubertisch brauchst du nur ein Buch. Aber damit wir mit vollem Level können verzaubern, also mit Level 30, brauchen wir 15 Bücherregal. Das heisst, wir brauchen Viele tote Kühe. Haufen Bücher und einen Haufen Leder und einen Haufen, ja. Also 15 Bücherregal mal 3, 45, also etwa, ja, 50 Bücher brauchen wir. Wir haben, glaube ich, noch ein paar. Aber ja, Bücher haben wir noch geklaut, gell, von diesen Eingeborenen. Genau, von den Eingeborenen. Wie ist es eigentlich bei diesen Eingeborenen? Die haben wir ja komplett ausgenommen, oder? Mhm. Ja, aber leider. Haben die sich zwischen ihnen wieder Sachen angeeignet? Nicht wirklich. Also weißt, die tauschen ja immer etwas. Also, Ja, sie wollen, ja. Genau. Das bleibt immer. Aber Aber die Kisten bei ihnen, die wir gelernt die haben. Bleiben leer. Ja, die bleiben leer. Für immer. Für immer und ewig, ausser wir tun etwas drin. Okay. Tust du gerade Kühe züchten? Ja, aber ich habe nur 6 Weizen. Okay. Ich habe noch mehr. Jetzt geht's ab. Ich schlachten auch gerade. Ja, einfach nur die Also alten. ja, halt. gerade. Die Alten. Die Wie viel Leder lässt der Kuh fallen? Im Eins oder Normalfall zwei. eins. Aber es könnte, ja, eben wenn jetzt ein verzaubertes Schwert hättest, dann könnte es mehrere fallen lassen. Also, und manchmal fallen sogar zwei fallen, lassen fallen. So. So, ist mal Herdöpfel backen. Wenn wir es mal schonen. Haben wir null Kohle? Haben wir dann all Ja. die Kohle? Alle verbrötelt oder drunter gelassen? Mal ausgeben. Superlot. Jetzt müssen wir halt Eimer runternehmen. Also wir haben 27 Bücher, wir müssen etwa noch mal so viel haben. Wie macht man ein Buch? Sag nochmal. 3 Leder und 3 Papier. Ah, Papier haben wir auch kein, hä? Ja, wie macht man Papier? Zucker holen. Aus Zuckerrohr. Aus Zuckerrohr macht man Papier. Yeah. Das ist mir jetzt aber auch neu. Aus Papyrus. Es ist eben so eine Mischung zwischen Papyrus und Zuckerrohr. Das ist nicht irgendwie aus Holz, sonst machst du Papier. Papier? Das Schweinehäute früher, Pergament. Ja, auch, ja. Früher aus Papyrus halt. Ich bin wieder gar nicht ausgerüstet, ich weiß auch nicht. Kein Schwert, Danke. nichts. Creepy. Jack, ich Hast komme gefunden? mit ein paar Zuckerrohrdinger. Hast du gefunden? Wenn wir die am Wasser abpflanzen, wachsen sie schneller. Also sie können nur am Wasser abgepflanzt werden. Also ja, aber dann können wir es gerade züchten. Ja, aber ich würde, glaube ich, irgendwo eine Bahn machen. Eine Wasserbahn, so wie bei dem Feld. Und dann kannst du sie viel besser abernten. So wie wir es schon mal gemacht haben. Aha, gut, man könnte es theoretisch auch, hä? Einfach am Wasser entlang. Ja, dort ist es dann einfach nicht so gerade. Also ja, nein, es geht auch. Es geht natürlich auch, ist nicht so praktisch. Jetzt nehmen wir es gerade vor Oh, die Hütte an. cool. Soll ich nochmal eine Bahn machen dort oben, wo wir das Scheißrohr können abpflanzen? Ja. Aha. Noch eine Bahn Begeistert. mehr wäre perfekt. Aber eine Bahn, sie muss eben direkt am Wasser sein. Ich was direkt am Wasser sein. Direkt im Wasser. Hast du einen Kübel mit Wasser? Je. Oder einen Kübel? Gut, dann machen wir das. Also es langt schon so, wie ich es gemacht habe vorher, oder? Also, ja, du Nicht. Könntest eine austauschen gegen Zuckerrohrbahn. Weil Zuckerrohr muss genau am Wasser sein. Also, ja. Ja, sonst mache ich nochmal eine Wasserbahn. Nein. Ja, eben das könntest du machen. Nein. Na, die Wasserbahn, hoi. Ich würde jetzt, wenn ich dich wäre. Nie mache ich etwas richtig. Also, was muss ich machen? Nein, ist schon gut. Aber damit die volle Kapazität ausgenutzt ist, würde ich jetzt hier vier Erden machen, dann nochmal vier Erden und dann eine Wasserbahn. Ist raus. Ja, ist ja recht. Ja, ist ja recht. Oder du die Wasserbahn hier über versetzen und dann. Ja, nein. Haben Ist wir gut. genug Erde? Okay, ich hol dir mal Erde. Und vorgerührt. Leck die Schweine. Ja, Schwein ist nicht so wichtig. Also ja. Schwein würde jetzt ein bisschen mal reduzieren. Okay. Gutes Fleisch. Es gibt Fleisch, ja. Schweinefleisch. Ja. Reiten kannst du sie. So ein scheiß Musst halt Trophäe holen. Ja, genau. Jetzt kannst. Also, vier, vier. Da ist noch Erde, da ist noch Graben. Aha. Ja, habt ihr Ja, etwa die Schaufel im Sack? Schon gut. Nein. Tschüss mal. Was machst du jetzt? Die Schaufel geholt? Ja, wo, Willst also nicht willst du da Wasser wieder reinfüllen? einen Graben machen? Ja? Ich würd- Keine Schaufel. Nein, ich habe keine. Nach meinen. Was willst du? Also weißt du, theoretisch kannst du da vier, also vier plus nochmal vier könntest du machen. Aber das ist, dann müsstest du da noch aushebnen. Ja, eben, darum. Aber dann musst du da brauche nicht ich eine auffüllen, Schaufel. oder? Wenn du Wasser rein. Wo willst du die Wasserlänge machen? So. Ja. Ja, das. Ja, Ah, du, kannst aha, auch du noch bist einen ja gar nicht der Checo. Wie? Ich habe die ganze Zeit geredet, wie wenn das der Checo wäre. Aha. Nein, ich suche Werkzeug. Gibt es keine Werkzeugkiste? Mal bei den Öfen. Ah. Aber so, ich weiß nicht, ob es Schaufel drin hat. Sonst machst du gerade Nein, ein paar. nicht wirklich. Ich habe sonst 20 Eisen dabei. Nee, es ist ein Gag. Du kannst Holz mitnehmen, dann machen wir es da. Aha, jetzt habe ich die Bahn zugemacht. Ja, aber Ja, egal, komm. Ich mache gerade da auch noch zu. ja, die ist besser nicht. Machen wir es da am Rand. Jetzt bringt er uns die Schaufel und dann können wir das alles frisch. Nein, ich bin gar nicht. Ich Oder Holz. habe das Inventar voll und finde die richtigen Kisten nicht, um das Zeug drin zu versorgen. Ich komme mal führen. Können wir nicht die Kisten anschreiben? Mal, das wäre dann auch das Super. Nächste. Für das brauchen wir eben auch Leder. Ah ja. Um so Bilderrahmen-Dinger machen. Leder. Also, hast du Holz? Also Lack jetzt und Leder. checken. Ich bin halt auch relativ. Was machst du? Aha. Steinschaufeln? Mhm. Okay. Kann man auch Ja, ich habe machen. keine Eisen und es ist mir wirklich zu blöd. Wo sind jetzt die Uhrenschaufeln angekommen? Ich habe sie aufgelesen, weil die sind am Boden gefallen, weil du wahrscheinlich voll bist. Wieder mal voll besoffen. Also. Ich kann schon gerade ein paar Sachen abladen. Ja, leck mir den Palsch halt die Schaufel. Wo kann man da? Schau, da oben ist Holz. Das steht mir am Weg. Nein, da. Aha. So. Wer ist die Schaufel? Ist eben die Schaufel dabei. So viel haben wir eben doch nicht. So, weißt, Eisen und das Zeugs. Und da ist eine Haltet sich noch Steinschaufel. Grenzen. Hä? Aha, ja. Du brauchst eben doch, glaube ich, irgendwie drei Eisen für einen Pickel und so weiter. Ja? Und in der Kiste haben wir ja mega viel, oder? Ich glaube, Hast du vor- wir noch mal. In Machst der du- unteren Kiste. Was machst du jetzt da? Hast du gesagt, zwei Bahnen, oder? Aha, Oder nicht? ja. Nur kannst du machen, also weißt du, wenn du auf dieser Seite Wasser machst, dann kannst du in der Mitte zweimal Zucker pflanzen. Aha, stimmt. Also ich will jetzt da Müssen wir noch mal- nicht da, wo das Wasser ist, jetzt auch nochmal eine Bahn machen? Wo ist das Wasser? Aha. Nein, da gibt's Wasser. Ich habe gemeint vier. Könntest Ja, du das machen. ist egal. Ah, Ich brauche die nicht so lang. Schuld ist gut, bei mir ist schlecht. Irgendwann gebe ich auf. So, dann haben wir noch ein bisschen Stein. Ich habe das viel Erde. Ich habe hure viel Erde dabei. Schuld, hast denn du schon Sämli für das Zuckerrohr? Ja, aber ich bräuchte noch so einen Ackerhacki. Da braucht es nicht für, Möchtest du gerne eine? braucht's nicht für Zuckerrohr. Ja, könntest du sonst auch ein bisschen ausbessern. Gut, ich nehme an, die Hinterbahn gibt kein Zuckerrohr. hä? Welche? Ja, im Moment noch nicht, Die aber da. wenn dann Wasser drin ist, schon. Weißt du, kannst du jetzt gerade abpflanzen, sonst davor, wo es Wasser hat. Dann wächst es vielleicht noch, bis wir fertig sind. Ja. Mhm, ich habe eben kein Sämli. Ich schon. Du musst echt schnell den Boden parat machen. Musst nicht. Kannst du direkt Ja. auf die Erde. Ich weiß gar nicht, ob es überhaupt geht. Ich hab probiert vorher, ist nicht gegangen. Na, jetzt. Hm. Nein. Schön. Mhm. Profimäßig. Hast du den Wassereimer? Yep. Und Bauschen. Ja, ich würde einfach das ganze Wasser noch verteilen. Oh. Aua. I don't know. Kein Problem. Wie viel, Knoten, wie viel Eimer hast du im Sack? ich tue immer wieder, weißt du, du kannst ja so unendliche Quellen machen, wenn du so drei Blöcke nebeneinander hast. Also weißt du, da kannst du jetzt überall rausnehmen. Und dann Schon. da reinsetzen, wo es noch fließt. So. Da kannst du überall rausnehmen. Mhm. Wenn es stehend ist und links und rechts eine Quelle ist, dann kannst du rausnehmen. Wo sehe ich dann, ob links und rechts Quelle ist? Ja, also wenn es stehend ist, ist es eine Quelle. Oder wenn es ganz gefüllt ist, dann siehst du ja einigermaßen so von der Höhe. So, jetzt müssen wir noch die andere Seite. Da hätte ich gar nicht für jeden Eimer müssen zum Meer laufen eigentlich. Hast du das gemacht? Natürlich. Ja, gut, man beim kann's schon. Nachbarsbeet können klauen. Ja. Ja, no. So lernt man dazu. Genau. Ja, das ist ein leiser Lernprozess. Eben. Also Zuckerrohr müssen wir jetzt wirklich im grossen Stil abbauen. Ja, schon. Brauchen wir dann auch zum Kuchen backen und, Das ist Ja, eigentlich das Ziel. Knoten. und viele Sachen. Und wenn wir eine ganze Bibliothek machen, dann sowieso. So. Wunderbar. Ich glaube, wir müssen eher viele Schallplatten suchen, dass der Schuld im Plattenladen kann machen kann. Aha, ja. Haben wir überhaupt schon gefunden? Ich glaube, zwei haben wir. Ja. Ja. Eben, es gibt Was machst irgendwie du mit 13 oder so. Kannst du hören? Mhm. Hat es auch Oldschool-Hip-Hop? Mm, cool. Selber komponiert von denen. Also rappen Ja. selber. So, jetzt sobald es höher ist als 1, kann man das obere wegnehmen und neu pflanzen. Ich tue jetzt halt da wieder einfach so Fackeln platzieren. Ja, das regt mich auf. Aber ich weiss, es ist notwendig. Und es wächst eben auch bei Helligkeit besser. Oder es wächst, glaube ich, nur bei... Sogar bei Fackellicht. Ja. Ich glaube, es wächst sogar nur bei Helligkeit. Bin jetzt aber nicht hundertprozentig sicher. Du, macht nichts. Wie sieht es eigentlich aus, wenn wir das Glashaus rundherum bauen? So gewächshausmässig? Ja, kannst du machen. Du musst einfach Kein Einfluss. Recht Sand. Aha, nein, kein Einfluss. Was? Yeah. Time up? Oder was? Oder ist das noch vom ersten Mal? Oder das Telefon? Zu wem sprichst du? Zu Hallo. dem Alarm. Ah, Alarm, das ist der 25-Minuten-Alarm. Ist der vom zweiten Mal starten oder vom ersten Mal? Der ist vom zweiten Mal starten. Ah, okay. Haben wir schon 25 Ist Minuten? aber geschätzt, aber es... Ja, etwa. Wir müssen etwa ankommen. Geschätzt. Hast du Ja, die ersten 5 Minuten sind geschätzt. Ich Aha. ist mir ein bisschen zu spät in den Sinn gekommen, dass ich den Wecker stellen. Ah, okay. Aber ich glaube, es wäre schon ein Päuschen angebracht. Mhm. Ja, jetzt haben wir ja Papier abgebaut. Genau. Papier abgebaut, ja genau. Papierfarm. Ja, da können wir eh mal schlafen, weil es Ja, genau. gehen wir mal Jetzt kommen liegen. die gefährlich bösen wird langsam. Zombies. Wobei wenig Zombies rum, für das es dunkel Ja, ist. ich denke es eben auch. Ja, gehen wir mal ins Pöttchen. Mhm. Ja. Das müssen wir immer rauf. Hä? Mhm. Ein Lift? Ja, das wäre noch etwas. Ist einer am Verhungern, oder? Sind wir einander am Abschlachten? Ah. Ich bin am Verhungern. Ich muss auch nicht zur Nacht ins Bett. Bist du nicht aufgestanden? Ja gut. Ja, dann bis morgen. Oder Ja, zum bis nächsten morgen. Mal. Hä? Ciao Tschüss. zusammen. Gute Nacht.